Hey Dudes, ich bin der Martin und ich heiße euch ganz herzlich. Hey Dudes, ich bin der Martin und ich heiße euch ganz herzlich willkommen zurück zum Hey Dudes, ich bin der Martin und herzlich willkommen zurück zu Marco Streller Superstar. Wir müssen ein bisschen vorwärts machen, wir haben ein paar Spiele für uns, wir müssen einen Cup gewinnen und bald kommt schon FIFA 16. Ich glaube am 30.09., wenn ich nicht spinne. Bis dann möchte ich das Ganze eigentlich abgeschlossen haben, mal schauen, ob es langt. Ich weiss nicht, es ist zeitlich halt schon noch ein bisschen knapp und wir haben doch noch einiges vor. Für die, die das letzte Mal nicht mitbekommen haben, wir haben den Team of the Year Lahm austauscht gegen ein Grosskreuz, weil wir zwei Spiele verloren haben und wegen dem zwei Abwertungen hatten. Viel ist also nicht passiert und wegen dem, ohne lang zu labern, suchen wir uns doch gerade den ersten Gegner. Das sieht zwar mega machbar aus, aber ich bin doch skeptisch, weil so nur Silberteams sind teilweise auch verdammt gefährlich. Huja! Was? Was? Ich sehe schon fast, dass das rausläuft. Oh. Komm jetzt! Der muss einfach zählen, der muss doch rein, Mann! Was ist da los? Sommer, du geiler Siech! Schön Chaka auf den Marco, lauf! Fake Shot! Was? Wie blöd musst du eigentlich sein, Martin? Der wäre sogar noch mit dem Goalie rausgekommen. Jetzt komm, Marco, den musst du einfach machen. Bruh. Wie kann man das verfehlen? Wie kann man das einfach verfehlen? Sorry, klar schiessest mit rechts, aber trotzdem. Oh, Inler. Oh, Inler. Er hat die Kontrolle vibriert. Jetzt müssen wir doch ein bisschen basteln. Yes! Komm! Auf den Marco, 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 Marco! Jawohl! Geilster Scheiß! Das Basteln ist schon wichtig. Wieder einmal ein Goal für den Marco. Voll geil, da habe ich gerade gefreut. Komm, Marco. Ei! Gib Ball! Hey, was macht ihr Idioten? Schießen sich doch gegenseitig den Ball weg. Ja, komm Marco, was für ein schöner Pass! Bring den Schuss! Foul! Penalty! Irgendwas! Come on! Komm, komm! Ja, Marco, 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 Marco! Schieß! Oh, fick dich doch! Was ist das für ein geiler Scheiß? Setz dich durch wie ein König und dann einfach Pfosten ab rein. Das war das erste Goal gewesen. Jetzt muss ich es nur noch halten. In der 90. Minute das Fick-Goal noch gemacht. Wie geil ist das? Voll geil, Mann. Zwei Goal von Marco, zwei Aufwertungen und dann noch Spiel gewonnen, eine Aufwertung. Das ist verdammt geil. Drei Aufwertungen geholt im ersten Spiel. Okay, das Team sieht schrecklich aus. Da hat ein paar schnelle Leute drin und das ist scheiße. Oh, mal da ein paar Leute auf den drauf gehen. Gut, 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 gut. Komm, komm, komm! Was für ein Traumgoal von Barnetta mit Assist von Marco! Was für ein fucking Traumgoal! Schau mal das Bassli und dann einfach eine Direktabnahme. Zack, rein! Tranquillo, tranquillo! Und du machst rein! Nein, Offside, schade! So schade, das wäre eine geile Chance. Hör auf grinsen, du Fuck! Marco, schau mal das an! Heute ist er wieder parat. Jetzt Chaka, komm! Und rein! Inler, das wäre deine Chance gewesen. Offside. Das ist doch Offside, Messi. Liebe Zuschauer von meinen Videos, ich möchte hier darauf hinweisen, wie sauber und gut das FIFA 15 programmiert worden ist. Abgesehen von den verfickten Startschwierigkeiten der Spieler, was machst du? So, jetzt machen wir noch ein Goal vor der Halbzeit. Und zwar mit dem Main Man. Mit dem Main Man. Kämpf dich durch, kämpf dich durch. Schiess, Marco! Ei, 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 ei. Jetzt aber. Jetzt. Das muss einfach rein. Genau so muss es laufen! Hihi! Tanz! Tanz, du geiler Marco! Tanz! Schau da! Riesenfehler von seinem Goalie und zack! Das 2-0. Perfekt! Perfekt! Jetzt geht er raus! Geht raus, geht raus, geht raus! Rage Quit! Yes, Mann! Fetter Scheiß! Ein Assist für den Marco, ein Goal für den Marco, wir haben einen Sieg und einen Rage Quit. Und wir haben vorher schon drei Aufwertungen geholt, das heisst, wir haben sieben Aufwertungen. Sexy, Mann, sexy. Ey, das ist ja richtig geil, sieben Aufwertungen. Jetzt kann ich endlich richtig was einfach machen. Jetzt muss ich mir was einfallen. Jetzt wird es richtig, richtig nice, um ein bisschen rumzuspielen. Ich glaube, da brauche ich ein paar Tage, um mir überlegen, wie ich das Team will nachher aufstellen. Vor allem mit der Chemie. Die Chemie sollte ja eigentlich, wenn es gut läuft, 100% bleiben. Auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und wir sehen uns hoffentlich beim nächsten Mal wieder. Bis dann, tschüss! Ey, weißt du, es ist eine hure Sauerei in meinem Operationssaal. Das ist das grosse Problem bei jeder Operation. Du weißt, Ah, yes! Ist sie los? Ja. Okay, das heisst, wir müssen einfach durch so ein bisschen. Ah, perfekt. Los, weg! Und wir können ja gar nicht die anderen holen. Komm, wir nehmen das Scheiß jetzt einfach raus. Weg, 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 weg. Komm, komm, komm. Ja, Andrea, Andrea, Andrea. Nein! Ich kann die Hand nicht mehr richtig. Komisch! Was ist da los? Ich habe gerade einen Anfall. Ja, also gut. Wieder ein da.